So, jetzt sind wir durch. Hier ist unser U-Boot. Mit den Greifarmen dran, mit der Kamera hier oben. Hier sind die Antriebe. Ja. Genau. Ups. Hier ist unser Hai. Ja. Und das Maul aufsperren. Oh, der hat schon was gefressen. So, hier ist der Schatz. Das ist schön beweglich hier. Wunderbar. Und hier sind unsere Taucher. Hier, genau, mit Taucherflossen, Funkgerät, Futterbereit. Und der andere hat hier eine größere Taucherglocke. Ein paar Teile sind übrig, beziehungsweise als Ersatz wahrscheinlich. Genau. Dann viel Spaß beim Nachbauen.